und nach endlosem Suchen sah er endlich das Licht. Erschöpft und glücklich stapfte er aus der dunklen Höhle. Und am Fuße der anderen Seite des Berges war ein rettendes Dorf in Sicht. Es kam ein Mädchen herbei. Oh, bitte weine nicht, sagte sie. Warte mal, willst du ein... Oh, ein hübsches Pflaster quer über dein Gesicht. Für eine feine Idee, sagte Zog. Auf und davon er flog. Sein Pflaster glänzte rosig, wie er im Zickzack durch die Lüfte zog. Die Maus spazierte im Wald umher. Der Fuchs sah sie kommen und freute sich sehr. Oh. Hallo, kleine Maus. Wohin geht die Reise? Bei mir im Bau gibt's Götterspeise. Schrecklich nett von dir, Fuchs. Aber nein. Nein? Nein, ich muss schon zum Mittag Griffelo sein. Beim Griffelo? Sag, was ist das für ein Tier? Den kennst du nicht?
dann beschreibe ich ihn dir. Ah. Er hat schreckliche Hauer. Und schreckliche Klauen. Und schreckliche Zähne, um Tiere zu kauen. Wo triffst du ihn denn? Gleich hier bei dem Stein. Und Fuchsspieß zu Mittag. Das fände er fein. Fuchs am Spieß? Nein, danke. Rief der Fuchs. Leb wohl, kleine Maus. Und er flüchtete flugs. Oh, wie dumm von dem Fuchs. Er fürchtet sich so. Dabei gibt sie noch gar nicht im Grüffelo. Und dann? Sie schlich hinein zum König, der krank war wie noch nie. Du! Sie hielt ihm einen Löffel hin. Mach jetzt deinen Mund auf, sagte sie. Morgens dreht er früh seine Runde. Morgen! Appetit! Stockmann! Pass auf! Gib Acht vor dem Hund! Ein Stock! Bellt der Hund. Ein Stecken! Ein Stiel! Der ist perfekt für mein Lieblingsspiel! Ich jage ihn, hole ihn, lass mich nur toben. Ich bringe ihn zum Herrchen, der wird mich loben. Komm! Ja.
kein Stock. Du dummer Hund. Hm? Ich bin Stockmann. Ich bin Stockmann. Hm? Stockmann. Hm? Guck doch genau. Hä? Ich will nur nach Hause zu Kindern und Frau. Niemand soll an die Vorschrift rühren. Hunde sind an der Leine zu führen. Und damit ist das Spiel auch vorbei. Stockmann flieht. Stockmann ist frei. Er springt nach Hause in fröhlichem Lauf.